أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Alhamdulillah, letzte Woche ist die Jalsa Salana Vereinigtes Königreich zu Ende gegangen und durch die Gnade von Allah ist diese Jalsa mit vielen Segnungen gekommen und hat uns viele Segnungen beschert. Und durch die Gnade von Allah und durch die Segnungen von Allah haben sowohl die Teilnehmer an der Jalsa Salana wie auch die Menschen und Geschwister, die auf der ganzen Welt die Jalsa mitverfolgten, daran von diesen Segnungen profitiert. Jeder, der mich getroffen hat und viele, die geschrieben haben, sagen, dass durch die Gnade von Allah in jeder Hinsicht die Jalsa Salana sehr segensreich und sehr gut war. Auch die Organisation und auch die Reden waren durch die Gnade von Allah mit guter Vorbereitung und waren von einer besonderen spirituellen Atmosphäre geprägt. In der Freitagsansprache nach der Jalsa Salana berichte ich in der Regel über die Segnungen, die während der Jalsa Salana wir gesehen haben und die Hilfe Allahs und auch die Kommentare der Gäste, die an der Jalsa Salana teilnehmen. Genauso bedanke ich mich bei den Mitarbeitern und weise auch auf einige organisatorischen Mängel hin und werde auch heute in dieser Hinsicht etwas sagen. Die Atmosphäre der Jalsa Salana ist durch die Gnade von Allah so schön, dass jeder Mensch mit einer reinen Natur davon profitiert. Viele Menschen, die nicht der Jamaat angehören und auch viele Nicht-Muslime, nehmen an dieser Jalsa Salana teil, um zu sehen, wie die Ahmadis, die der Jamaat angehören und die von dieser Jalsa Salana berichten, ihren Freunden, wie in der Tat ihre Berichte sind, ob sie stimmen oder nicht. Und wenn diese Freunde an der Jalsa Salana teilnehmen, dann sagen die meisten von ihnen, dass alles, was wir über diese Jalsa Salana gehört hatten, in der Tat wurden unsere Erwartungen übertroffen und wir haben noch mehr gesehen. Und einige haben einen so tiefen Eindruck, dass sie das Bad machen. Auch dieses Jahr haben 2 Gäste aus Russland aufgrund der Atmosphäre der Jalsa Salana Bad gemacht. Es gab auch Menschen, die aus Guatemala, Costa Rica, Chile, aus den südamerikanischen Ländern, die zwar nicht während der Jalsa Salana Bad machten, aber sehr tief beeindruckt waren von der gesamten Jalsa Salana und mich dann auch trafen und sagten, wir sind sehr traurig darüber, dass wir noch nicht das Bad gemacht haben. Wir haben die Wahrheit erkannt und sind uns dessen bewusst. Wir haben die Segnungen Allahs gesehen, wie diese auf die Jamaten niederprasseln und möchten auch das Bad machen. Bitte akzeptieren Sie unser Bad. Gestern haben 6 solche Menschen, 4 Männer und 2 Frauen, nach dem Namaz-i-Zuhr das Bad gemacht. Es gibt Menschen, die an der Jalsa Salana teilnehmen und ich werde auch einige Kommentare zitieren, aber diese Menschen, die das Bad gemacht haben, die möchte ich als erstes erwähnen, die gestern das Bad gemacht haben. Ein Mensch, der in Guatemala wohnt, Sami Qadir Sahib, er ist geschäftlich dort und sagt, dass
Ich habe in dieser Jalsa Salana eine solche Brüderlichkeit gesehen, die unser heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam uns wecken wollte. Die einzigartige Organisation der Jalsa Salana, die Disziplin und die Aufrichtigkeit und die Brüderlichkeit und Liebe der Teilnehmer haben mich tief beeindruckt. Und ich habe dieses Hadith in Erfüllung gehen sehen, dass die Brüderlichkeit der Mu'minin wie ein Körper ist, welcher an einer Stelle den Schmerz verspürt und der ganze Körper leidet unter dem Schmerz eines einzigen Organs. Dann sagt er, möge Allah den Mitarbeitern großen Lohn bescheren. Genauso sagt ein Freund Haider Sibilia Sahib aus Costa Rica, er sagt, mich haben die großartigen Organisationen der Jamaat sehr stark beeindruckt und jeder Mitarbeiter war aufrichtig dabei, seiner Aufgabe nachzugehen. Das hat mich tief beeindruckt. Und ich habe viele Menschen aus aller Welt getroffen und habe mich mit ihnen ausgetauscht und bin sehr froh darüber. Aufgrund der Jalsa Salana hat sich meine Aufmerksamkeit auf den wahren Islam stärker gedreht und ich habe selbst in Aufrichtigkeit auch zugenommen. Und die Reden des Khalifatul Masih sind für alle Muslime, nicht allein für Schiiten oder Sunniten oder eine andere Gruppe. Dann sagt Diana Naim Sahiba aus Costa Rica, die Teilnahme der Jalsa Salana war eine ganz eigenartige Atmosphäre und die Liebe untereinander der Menschen aus verschiedenen Ländern hat mich sehr beeindruckt und mein Herz gerührt. Und ich habe an die Zeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gedacht und ich bin mir sicher, dass die Jamaat Fortschritte erlangen wird und diese Botschaft immer weiter verbreiten wird. Auch sie hat gestern das Bad gemacht. Genauso unter den Menschen, die gestern Bad gemacht haben, ist aus Guatemala, Chile, Costa Rica sind das 4 Männer und 2 Frauen. Sie haben auch das internationale Bad gesehen und diese Atmosphäre gesehen. Und gestern, nachdem dann sie vollständig entschlossen waren, haben sie das Bad gemacht. Die Jamaat Ahmadiyya, welche die Schönheit des Islams verbreitet und versucht, die Menschen zu versammeln, ohne anderen Leid zuzufügen, ohne andere zu kritisieren oder zu schaden. Und die Liebe und Brüderlichkeit, die in dieser Jamaat jeder, der sie besucht, betrachtet, wie man einander behandelt, wie man miteinander umgeht, das alles führt dazu, dass die Menschen gezwungen sind, diese wahre islamische Lehre zu akzeptieren. Oder zumindest passiert es, dass sie nicht mehr diese Vorwürfe, die sie gegen den Islam hatten, die Vorurteile, die sie gegen den Islam hatten, dass sie diese nicht mehr äußern. Das zeigt uns Allah in jeder Ära und auch heute zeigt Allah dies uns. Das ist ein Beweis dafür, dass weder die islamische Lehre veraltet sein kann, noch kann Allah seine Hand der Hilfe von der Jamaat wegnehmen. Einmal sagte mir eine Familie, dass eine alte Frau, die in ihrer Familie war, gegen die Jamaat war, eine Gegnerin der Jamaat war, aber sie alle lebten zusammen in einer Familie und sie nahm nie an der Jalsa teil, das war in Pakistan. Einmal musste sie gezwungenermaßen nach Rabwa gehen und damals an dieser Jalsa Salana dort nahmen die Familienmitglieder sie mit und zeigten ihr die Jalsa Salana. Sie pflegte zu sagen, dass ich niemals nach Rabwa gehen möchte, weil diese Leute Zauberer sind. Als sie aber die Jalsa Salana sah und die Reden hörte und das Langarkhana sah, machte sie das Bett. Das ist im 2. Khilafat passiert und das hat mir eine Familie berichtet.
In jeder Ära, in jedem Khilafat haben wir dies gesehen. Dass immer, wenn jemand die Jalsa Salana besuchte, gute und schöne Erinnerungen zurücknahm und dieser Effekt und diese Atmosphäre ihn so sehr beeindruckte, dass er sogar das Bad machte. Das ist ein Zeichen für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias, al-Islam, ein Beweis für seine Wahrhaftigkeit. Das ist ein Zeichen für die Hilfe, die mit dem Khilafat ist, die göttliche Hilfe, die Allah mit dem Khilafat verbunden hat. Diese Dinge, die wir sehen, können nicht durch menschliche Kraft geschehen, wie ich in der letzten Freitagsansprache auch sagte, ist die Atmosphäre der Jalsa Salana ein Mittel zum stillen Tabligh. Und die Teilnehmer der Jalsa Salana, jeder Ahmadi, der an der Jalsa Salana teilnimmt und jeder Mitarbeiter der Jalsa Salana, ist ein stiller Muballigh, einer, der das Tabligh macht. Alle Gäste schauen sich diese Organisation an, wie mit Ruhe und Stille diese Aufgabe getan wird. Es gibt keine Panik, keine Unruhe, keine Härte oder keine schlechten Wörter, sondern man sieht lächelnde Gesichter von kleinen Kindern bis zu älteren Menschen, Frauen, Männern. Alle sind bereit zu dienen und sind aufrichtig in ihrer Aufgabe dabei. Dies alles hat eine große Auswirkung auf die fremden Menschen und jene Ahmadis, die zum ersten Mal an der Jalsa Salana teilnehmen. Auch für sie ist diese Jalsa Salana ein Mittel, um ihren Glauben zu stärken. Jeder Teilnehmer der Jalsa Salana lädt sich auf und lädt seinen Glauben auf und geht mit vollem Glauben wieder zurück. Es gibt auch Menschen, die mit guter Absicht, aber einige auch mit Gewohnheit daran bedacht sind, Mängel zu suchen. Und auch solche Kritiker haben diesmal gesagt, dass die Mitarbeiter sehr freundlich waren. Ich möchte auch einige Eindrücke der Gäste erwähnen. Aus Kongo-Kinshasa kam der Sprecher des Parlaments, Bondondo Sahib. Er nahm zum ersten Mal an der Jalsa Salana teil. Er hat, das ist ein komplizierter Name, den er hat. Er nahm an der Jalsa Salana 3 Tage lang teil, auch bei den Gebeten blieb er dort, auch das internationale Bad hat er gesehen. Er sagt, jeder trifft sich hier so, als ob man sich seit Jahren kennen würde, jeder macht Salam, das ist wahre Liebe, das ist wahrer Glaube. Er sagt, einmal haben wir in unserem Bundesland wollten wir ein Programm veranstalten und am ersten Tag war die Organisation so schlecht, dass 26 Menschen dort starben und man das Programm absagen musste. Aber ich bin erstaunt, wie tausende Menschen hier sich versammeln und keine Unruhe herrscht und kein Unfriede herrscht. Und niemand hat sogar mit lauter Stimme etwas gesagt. Selbst kleine Kinder haben Duty gemacht und er war sehr emotional. Er sagt, wenn diese Kinder mir etwas zu trinken gaben oder zu essen gaben, dann, obwohl ich keinen Durst und keinen Hunger hatte, musste ich das annehmen, weil das so liebevoll war, wie diese Kinder das taten. Normalerweise ist es so, dass die Kinder alles selbst haben möchten, aber die Jamaat hat sie so sehr erzogen, dass sie anderen Menschen dienen und seit ihrer Kindheit um die Ruhe der anderen bedacht sind. Das ist sicherlich der Fall. Diese Kinder, wenn sie älter werden, werden sie auch
anderen Menschen dienen und nicht ihnen Leid zufügen. Nach der Jalsa Salana ging er zurück in seine Botschaft und sagte seinem Botschafter: Ich habe viele Konferenzen, internationale und nationale Konferenzen gesehen, aber diese großartige Organisation, die ich auf der Jalsa Salana vorfand, habe ich nirgendwo gesehen. Dann der Innenminister von Benin sagte: Ich habe keine Worte, mit denen ich die Organisation der Jalsa Salana beschreiben kann. Das war eine sehr großartige Jalsa Salana. Ich habe in den Jamaat-Mitgliedern eine großartige Bereitschaft zum Dienst gesehen und das ist ein Teil jedes Ahmadis geworden. Das ist der Grund, warum die Jamaat Ahmadiyya heute Fortschritte macht. Er sagt, ich habe Kinder und ältere und sehr alte Leute gesehen, die darum bemüht waren, anderen zu dienen und die darum bemüht waren, dass ihre Jalsa Salana erfolgreich wird, und ich habe dies in keinem anderen Land gesehen. Er sagt, ich habe die ganze Welt gesehen, ich habe auch die Organisation in den USA gesehen, aber große Mächte sind nicht in der Lage, eine solche großartige, disziplinierte Veranstaltung durchzuführen. Selbst kleine Kinder sind dabei, hier aufrichtig ihren Aufgaben nachzugehen und tun das, was ihnen gesagt wird. Dann sagt er, das ist der Grund für die Macht der Jamaat, dass sie einen Khalifa haben. Und ich möchte ganz laut und deutlich sagen, dass heute die Jamaat Ahmadiyya die einzige Gemeinde ist, die in der ganzen Welt für Frieden arbeitet. Auf der Welt ist es nur die Jamaat Ahmadiyya, die Brüderlichkeit predigt und umsetzt und die Frieden umsetzt. Der Minister aus Uganda, der an der Jalsa Salana teilnahm, sagt, die Atmosphäre der Jalsa Salana ist unbeschreiblich. Er hat 2 Tage lang die Jalsa Salana besucht und auch die Ausstellung besucht. Und danach hat er gesagt, ich habe ihn auch getroffen, er hat auch einen Mulakat mit mir gehabt. Er sagte in diesem Mulakat, dass eine solche Disziplin nur eine Armee herbeiführen kann. Und ich hatte ihm darauf geantwortet, dass nicht einmal ihre Armee diese Disziplin herbeiführen kann. Da sagte er, das ist richtig, dass nicht einmal eine Armee der Welt eine solche gute Disziplin hervorrufen kann. Aus Griechenland nahmen einige Gäste teil. Herr Panayotis bekommt die Möglichkeit, auch die Jamaat-Literatur in der griechischen Sprache zu übersetzen in die griechische Sprache. Er sagt, dass ich eine Atmosphäre erlebt habe, die voller Gebete, voller Liebe war, und das ist keine Kleinigkeit. In einer solch großen Anzahl die Menschen zu sehen, ist keine Kleinigkeit. Die Jamaat Ahmadiyya empfindet andere nicht als arme Menschen und dient ihnen deswegen, sondern es gibt, die Jamaat initiiert solche Projekte, dass selbst die armen Menschen auf ihren eigenen Füßen stehen können. Eine solche Gemeinschaft, die trotzdem Demut zeigt, ist keine Kleinigkeit. Er sagt, während der Jalsa Salana habe ich nirgendwo gesehen, dass jemand sich beschweren würde. Und ich habe kein Gesicht gesehen, das nicht lächelte. Und ich habe niemanden gesehen, der laut wäre. Jeder Mitarbeiter war dabei zu dienen. Und trotz großer Bemühungen lächelten sie. Und jeder bemühte sich, dass die Gäste, er war in der Jamia, und er sagt, jeder war bemüht, dass die Gäste die Jamia als ihr Zuhause sehen. Ein Direktor des Fernsehens, Isaac Sahib aus Nigeria, sagte, er war in der Delegation dabei, er sagt, das war eine Organisation mit internationaler Organisation und sehr guter Organisation. Die Reden waren sehr, sehr gut. Und ich habe zum ersten Mal das internationale Bad gesehen. Das war eine sehr emotionale Angelegenheit, die großen Eindruck auf mich hinterlassen hat. Während den Sitzungen der Jalsa Salana, wenn der Khalifatul Masih daran teilnahm, war dies eine sehr emotionale Sache und ich konnte nicht
meine Emotionen zurückhalten und musste weinen, wie tausende Menschen vor ihrem Imam mit gesenktem Haupt sitzen. Eine solche Liebe in den Mitgliedern der Jamaat habe ich nirgendwo gesehen. Und ich werde dies davon berichten, wenn ich zurückkehre, dass die gesamte muslimische Gemeinschaft diesem Vorbild folgen muss. National Mirror aus Nigeria, die Zeitung, der Assistant Editor, die stellvertretende Chefredakteurin war da und sagte, dass ich gesehen habe in der Jalsa, dass jeder einander liebevoll miteinander umgeht und jeder bereit ist zu helfen. Ich habe 18 Jahre lang als Journalistin gearbeitet und muss laut und deutlich sagen und bin stolz darauf, das sagen zu können, dass die Jamaat Ahmadiyya jene Gemeinschaft von allen muslimischen Gemeinden ist, die einzige, die islamische Gesetze und islamische Lehren befolgt und ein Vorbild für alle anderen ist. Die Organisation der Jalsa Salana war in jeder Hinsicht sehr gut und vollkommen. Sie sagt, dass jeder Mensch, ob alt oder jung, liebevoll miteinander umging und ich habe das nirgendwo gesehen. Das sind die Eindrücke der Gäste, die wir nicht nur uns anhören dürfen, sondern auch diese Eindrücke weiterführen müssen und einhalten müssen. Ein Bürgermeister aus einer Stadt war da und sagte, ich habe die wahre Lehre des Islams in dieser Jalsa kennengelernt und gesehen, wie die Menschen diese befolgen. Die Liebe und Brüderlichkeit der Menschen haben mich sehr beeindruckt. Ich habe die Ahmadis vorher nur lokal gesehen, aber auf internationaler Ebene auf der Jalsa habe ich schon die Menschen gesehen, dass die Jamaat auch das umsetzt, was sie sagt. Die Organisation der Jalsa war so gut, dass ich das nirgendwo gesehen habe. Ich nehme viel Liebe mit und sie haben mir die wahre islamische Lehre gezeigt. Und ich habe auch die Stände von Humanity First und anderen Associations besucht und habe gesehen, wie die Jamaat dient. Und das alles war für mich sehr verwunderlich. Und ich bin sehr beeindruckt von der Jamaat. Er ist aus Belgien, Demahawk, und der stellvertretende Bürgermeister sagt, alles, was wir über den Islam in den Medien gesehen haben, das alles war falsch und auf der Jalsa haben wir den wahren Islam gesehen und das, was Sie präsentiert haben, ist der wahre Islam und besteht kein Zweifel darin, dass die islamische Lehre sehr schön ist. Er sagt, dass Sie die islamische Lehre präsentieren und so die ganze Welt unter einem Banner versammeln möchten. Das ist eine großartige Tugend. Ich hatte in meiner Stadt gesehen, dass die Jamaat sich um den Dienst der Menschheit bemüht, aber auf der Jalsa habe ich gesehen, dass die Jamaat sich in der ganzen Welt darum bemüht. Es gibt keine Religion auf der Welt, die der Menschheit so sehr dient und Liebe und Frieden verbreitet. Ich habe auch die Menschen gesehen, die auf der Jalsa Salana gedient haben und ich bin sehr beeindruckt davon, dass diese Menschen Duties machen, dass sie stolz darauf sind, dienen zu dürfen. Er sagt, ich dachte, wenn die Menschen auch in unserem Land so arbeiten würden, würden wir nicht diese finanziellen Probleme haben, die wir zurzeit durchmachen müssen. Dann sagt die Frau dieses Bürgermeisters einer belgischen Stadt, er sagt, ich bin zu der Jalsa Salana bei den Frauen gegangen und habe eine Liebe gesehen, die ich nirgendwo sonst gesehen habe. Als der Khalifatul Masih die Jalsa Salana in Dal Saga in der Frauen besuchte, war es eine sehr eigenartige Atmosphäre und es war überall still, obwohl so viele Frauen dort saßen. Und als der Khalifatul Masih seine Rede hielt, haben tausende Frauen ganz still dieser Rede gelauscht und ich habe alle Fragen, die in meinem Kopf waren über die Frauen, habe ich anhand der Rede des Khalifatul Masih beantwortet bekommen. Sie sagt, ich bin in die Jalsa gegangen und ich hatte eine Angst gehabt, eine Furcht gehabt, aber als ich die Rede von Khalifatul Masih hörte, verging meine Angst und meine Furcht. Ein Gast aus Belgien, der nicht Ahmadi ist, sagt, dass er die Jamaat seit längerem kennt und das erste Mal eine Jalsa Salana besucht hat und 3 Tage lang diese Jalsa besucht hat. Und er sagt, ich sage ganz klar und deutlich, dass die Ahmadiyyat der wahre Islam ist. Ich habe hier die Menschen gesehen, wie sie in der Niederwerfung in der Sajda weinen. Und das hat einen tiefen Eindruck auf mich hinterlassen.
Ein Sozialmitarbeiter war auch dort da. Er sagt, das Beste, was mir gefiel, war, dass kleine Kinder auch sich an den Aufgaben in der Jamaat beteiligten und zum Beispiel Wasser verteilten. Er sagt, es hat mich sehr beeindruckt, dass der Khalifatul Masih über die Jalsa Salana gesagt hat, dass man gehorsam sein sollte, auch wenn diese Anweisung von einem Kind kommt. Er sagt, ich habe das Büchlein gesehen, in welchem es Anweisungen über die Jalsa Salana gab. Und er sagt, ich habe auch gesehen, wie auch Kleinigkeiten dort erwähnt sind, zum Beispiel, dass man Essen nicht verschwenden sollte, sondern nur so viel nehmen sollte, wie man essen kann. Das alles hinterlässt auch einen tiefen Eindruck auf die Menschen. Ein Journalist aus Malta, Ivan Bartolo Sahib, war da. Er ist auch Moderator in einer Sendung und hat seit 3 Jahren kennt er die Jamaat und hat mich auch interviewt. Er sagt, für mich ist es kristallklar, dass während der 125 Jahre die Jamaat so sehr vorangeschritten ist, dass in 206 Ländern der Welt die Jamaat etabliert ist. Das ist nicht möglich ohne die Hilfe Allahs. Dann sagt er, während der Jalsa Salana war alles sehr gut organisiert. Und dort, wo es eine solche Organisation gibt, dort ist auch Gott anwesend. Und das ist ein Christ gewesen und hat dies gesagt. Er hat mich auch interviewt und gesagt, dass er, wenn er zurück ist, möchte er eine einstündige Dokumentation über die Jamaat machen. Aus Malta kam auch ein weiterer Herr. Er ist ein Philosophielehrer und schreibt auch in Zeitungen und Zeitschriften. Er sagt, er möchte einen großen Artikel über die Jamaat und das Salana schreiben, damit auch andere davon profitieren können und von den sehr wertvollen Reden und Anweisungen während des Salana profitieren können. Aus Französisch-Guyana waren auch Ahmadis und Nicht-Ahmadis da. Ein Nicht-Ahmadi-Gast, Mr. Thierry Eticol, der Professor für Geschichte ist und dem Christentum angehört, sagt, ich habe die Einladung für die Jalsa Salana bekommen und wusste nicht, warum ich eingeladen worden war. Mir wurden auch einige Videos gezeigt, aber ich wusste nicht, was die Wichtigkeit dieser Jalsa Salana ist. Aber jetzt, wo ich die Jalsa Salana besucht habe, habe ich gesehen, was diese Jalsa für die ganze Welt und für die Jamaat bedeutet, welche Bedeutung diese Jalsa Salana hat. Die Welt braucht solche Veranstaltungen, in welchen Liebe für alle, Hass für keinen so ausgelebt wird. Er sagt, als die Rezitation aus dem Heiligen Koran stattfand, hatte ich eine eigenartige Wirkung auf meine Seele verspürt und ich kann dies nicht beschreiben. Und ich habe mir auch diese Audios besorgt und bin mir sicher, dass dies mir innere Ruhe geben wird. Es gab auch einige Journalisten, die an der Jalsa Salana diesmal teilnahmen, aus verschiedenen Zeitungen, auch aus dem Inland und Ausland. Ein Hindu-Journalist sagte, meine Mutter hatte mir verboten, dass ich nicht auf dieser Veranstaltung der Muslime teilnehmen sollte, weil sie gefährlich sind und sie dich töten werden und du wirst gar nicht erfahren, was mit dir passiert. Er sagt, ich habe aber auf meine Mutter nicht gehört und bin hierhin gekommen und das ist eine Frau und sie sagt, die Ahmadis sind viel friedlicher als wir. Und ich werde meiner Mutter das sagen, dass auch du dorthin gehen solltest. Und zum Glück bin ich dorthin gegangen. In Belize, da kam eine Journalistin her. Belize, sie ist auch eine Moderatorin im Fernsehen und sagte über ihre Gefühle zu der Jalsa Salana. Die Teilnahme an der Jalsa Salana der Jamaat Ahmadiyya hat meine Erwartungen übertroffen. Alle Mitarbeiter waren sehr liebevoll. Sie sagt, das Motto der Jamaat, Liebe für alle, Hass für keinen, hat einen tiefen Eindruck hinterlassen. Ich habe sehr stark über dieses Motto nachgedacht und habe nur Liebe gesehen. Diese Jamaat hat mir sehr viel gegeben und ich bin sehr dankbar darüber und werde das immer
in Erinnerung behalten und ich möchte mich auch bei allen Mitarbeitern bedanken, sagt sie, die diese Jalsa organisiert haben. Sie sagt, dass sie in einer sehr extremistischen sunnitischen Familie geboren wurde und ihr Vater ein sehr harter Extremist war und sie zeigte eine Reaktion und sie entfernte sich vor dem Islam, vor dem Parda, vor dem Kopftuch, aufgrund dieser Härte, die hervorgebracht wurde von diesen Muslimen. Und sie sagt, es war mir alles zu hart und ich entfernte mich von dem Islam und von seiner Lehre. Aber ich hatte trotzdem einen festen Glauben an Gott. Und auf dieser Jalsa habe ich eine eigenartige Sache erlebt. Ich habe hier keine Frau gesehen, die gezwungen wäre. Alle waren frei. Ich habe Frauen und Mädchen gesehen, die frei sich bewegen konnten, die Gedichte rezitierten, die in das Bazar gingen, die einander liebevoll begrüßten. Und ich muss darüber nachdenken, wenn ich in einem Ahmadi-Haus geboren wäre, würde ich mich nicht von dem Islam entfernen. Und ich habe hier viele Freundinnen gewonnen. Und sie sagt, die Ahmadis können stolz darauf sein und müssen dankbar sein, dass sie in einer Ahmadi-Familie geboren worden sind. Und sie davor bewahrt hat, Allah hat sie davor bewahrt, rebellisch zu sein. Es gibt auch Ahmadi-Mädchen, sagt Huzur, die rebellisch manchmal sind. Diese sollten auch wissen, dass diese fremden Menschen sehr beeindruckt sind von uns. Deswegen sollten sie sich nicht fürchten und sie sollten keine falschen Minderwertigkeitsgefühle haben, sollten versuchen, zu ihrer Lehre zu stehen. Ein Journalist sagte, ich habe niemals, selbst in den Kirchen, so viel Ehre erfahren wie hier. Sie sagt, ich bin eine sehr religiöse Frau, ich habe niemals Alkohol getrunken, niemals geraucht. Das alles sind Schändlichkeiten, die ich als falsch erachte. Aber sie sagt, ich habe hier mich sehr geehrt gefühlt. Dr. Ati aus Kasachstan und er sagt, ich bin dankbar der ganzen Jamaat, dass sie mich eingeladen haben und mir die Möglichkeit gegeben haben, auch etwas zu sagen. Ich habe vor 15 Jahren eine Einladung erhalten gehabt und seitdem beschäftige ich mich mit der Jamaat Ahmadiyya, seitdem es in Kasachstan Ahmadis gibt, als religiöser Mensch und Wissenschaftler, der 50 Jahre lang sich mit der Religion beschäftigt hat. Er sagt, das ist meine Erfahrung und am besten fand ich ihr Motto, Liebe für alle, Hass für keinen. Das ist eine Philosophie, die eine Revolution eingeleitet hat. Und im 19. Jahrhundert und 20. Jahrhundert und andere islamische Organisationen haben dies nicht befolgt. Und wir alle sind Zeugen davon, dass Extremismus seinen Höhepunkt erlangt hat und religiöser Fanatismus seinen Höhepunkt erlangt hat. Und es ist allein die Jamaat Ahmadiyya, welche aufgrund ihrer Menschlichkeit diese Philosophie wieder in der Welt implementiert, die der Islam seit Anbeginn schon mit sich führt. Und er sagt, dass die Jamaat Ahmadiyya heute die am schnellsten wachsende und am schnellsten und am besten Fortschritte machende Gemeinde ist. Und das ist auch sehr erfreulich, weil die Lehren der Jamaat Ahmadiyya heute Millionen von Menschen und Millionen von Herzen gewonnen haben. Auch die Menschen von Kasachstan sind dieser Lehre sehr nah. Und die sogenannten Gelehrten fürchten sich auch deswegen vor der Jamaat Ahmadiyya, weil sie denken, dass sie so verlieren. Beten Sie auch für diese Menschen in Kasachstan, in Kirgisistan, dass Allah Ta'ala die Ahmadis dort beschützt. Dr. Usman Fofasaib aus Sierra Leone, der in der Delegation war und dort Sekretär ist,
und auch der Fakultät einer Universität vorsitzt, dann auch der Vorsitzende einer Partei aus Sierra Leone. Er hat, Alhamdulillah, durch die Gnade von Allah auch Bad gemacht. Er sagt, während des Mulaqats sagte er, die Jalsa Salana wurde in Sierra Leone live übertragen und auch der Präsident von Sierra Leone hat sich die Jalsa Salana angesehen. Als Tommy Kanu Sahib seine Rede hielt, rief der Präsident, einen Menschen aus der Delegation von Sierra Leone in der Jalsa Salana an und gratulierte ihm. Ein anderer Mensch, der an der Jalsa Salana teilnahm, aus einem fremden Land. Er sagt, dass die Liebe für den Khalifatul Masih, die dort herrschte, dass man diese nicht in Worte beschreiben kann. Was die Jalsa Salana angeht, alles war sehr gut und perfekt. Die Aufrichtigkeit der Mitarbeiter und ihre Dienst- und Opferbereitschaft war sehr groß. Und man sah, dass dies eine göttliche Jamaat ist und Gottes Hand hinter dieser Jamaat ist. Während der Teilnahme der Jalsa Salana bin ich gerührt worden. Beten Sie für mich, dass Allah mir die Möglichkeit gibt, mit Demut und Aufrichtigkeit mein Leben zu führen. Aus Kroatien kam eine neunköpfige Delegation, 5 katholische Frauen, eine Museumsleiterin, 4 Männer, einer aus Zagreb, der dort der Präsident des Muslim Arabic Center ist. Dieser Direktor Ali Beruij sagte, dass ich viele Veranstaltungen auf der ganzen Welt besucht habe, aber die Jalsa der Ahmadiyya Jamaat hat eine solche Aufrichtigkeit und Liebe mir gezeigt, wie Kinder und alle dienen. Das habe ich nirgendwo gesehen. Auch die Mitarbeiter der Jamia haben uns sehr gedient, dort die Studenten, die Mitarbeiter, die dort Freiwilligen, die dort gedient haben. Er sagt, dass diese unsere Herzen gerührt haben. Sandra Saiba, die ein Vorsitzende eines Museums ist, sagte, ich weiß nicht, wann diese Mitarbeiter sich denn ausruhen. Sie sind die ganze Zeit nur am Dienen. Und ich habe nirgendwo solche aufrichtigen Menschen gesehen. Und das internationale Bad und das Sajda Shukr und diese Gebete, das war alles für uns sehr eigenartig. Frau Meyer, die an der Zagreb-Universität studiert, stellte mir auch einige Fragen und sagt, dass sie sehr zufrieden und sehr glücklich über die Antworten ist, die sie bekommen hat. Sie sagt, auch andere muslimische Führer sollten von dem Khalifatul Masih Rechtleitung suchen, um ihre Probleme zu suchen, und viele Probleme können so gelöst werden. Und in der heutigen Gesellschaft, sie hatte die Frage gestellt, dass die Menschen, obwohl sie gebildet sind, warum sie trotz dieser zivilisierten Welt zum Extremismus gehen. Ich hatte darauf eine sehr ausführliche Antwort gegeben und sie war sehr beruhigt über diese Antwort. Und eine Studentin aus Kroatien hatte auch einige Fragen gestellt und sie sagte, sie ist sehr zufrieden und sehr glücklich über die Antworten. Aus Haiti sagt der Direktor einer kulturellen Vereinigung dort, er sagt, dass zum ersten Mal ein Regierungsvertreter aus Haiti an der Jalsa Salana teilnahm und er sagt, ich bin sehr glücklich darüber und ich möchte klar und deutlich aussprechen, nachdem ich diese Organisation gesehen habe, dass die Jamaat Ahmadiyya eine große vorbildliche Jamaat für die ganze Welt ist und ich habe gesehen, wie die Mitarbeiter dort gedient haben und ich bin sehr verwundert und stolz darüber. Und Kinder, Ältere, alle, Frauen, Männer haben dort gearbeitet. Er sagt, man hat ihm auch die Moschee gezeigt und er hat auch dort gebetet und hat auch dort Sajda gemacht und eine ganz lange Sajda gemacht. Einige neue Ahmadis, die teilgenommen haben. Aus Mexiko sagt eine Frau, diese Jalsa hat mir sehr viel gelehrt. Ich habe nicht nur den Sinn meines Lebens erfahren,
sondern habe auch erfahren, was der Grund der Unruhe in der muslimischen Welt ist. Und ich hatte von der Jamaat erfahren, aber jetzt, nachdem ich die Jalsa besucht habe, weiß ich, dass solche Organisationen, muslimischen Organisationen weit weg sind von der Jamaat Ahmadiyya. Ich dachte, dass jene Gruppierung, der ich vorher angehörte, dass sie die richtige Gruppierung ist. Aber nach der Teilnahme an der Jalsa Salana habe ich erfahren, dass hier in der Tat das Vorbild des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gelebt wird. Und ich hatte immer dafür gebetet, oh Allah, gib mir wahres Khilafat und gib mir wahre Rechtleitung und gib mir die Möglichkeit, dass ich für den Islam dienen kann und dass ich den Menschen dienstbar sein kann. Und ich bin mir sicher, dass Allah meine Gebete erhört hat und mir die Möglichkeit gegeben hat, in der Jamaat Ahmadiyya beizutreten. Aus Belize sagt eine Naumubaya, das ist ein Naumubai, ein Mann. Er sagt, während dieser 3 Tage der Jalsa Salana habe ich über die Großartigkeit der Jamaat erfahren und diese Jalsa hat eine zauberhafte Auswirkung auf mich. Ich habe über 80 verschiedene Nationen dort gesehen. Unter ihnen waren Arme, Reiche, Politiker, Regierungsvertreter und viele unzählige Mitarbeiter arbeiteten für die Jalsa Salana und die Gastfreundschaft war sehr gut. Marshall Islands, Sadr Lajna, sie ist auch ein Neu-Ahmadi. Sie sagt, Alhamdulillah, die Jalsa Salana war eine große Segnung für mich. Seitdem ich hierher gekommen bin, habe ich in meinen Geschwistern viel Liebe gesehen und dass sie füreinander da sind. Und man dachte, dass man einander schon sehr lange kennt. Sie sagt, Liebe für alle, Hass für keinen. Das habe ich dort in Erfüllung gehen sehen. Sie sagt über meine Reden, dass ich eine eigenartige Empfindung hatte und jedes Wort erfüllte mich mit Tränen. Und auch das internationale Bad war eine sehr großartige Erfahrung. Sie sagt, ohne Zweifel, nachdem ich an der Jalsa Salana teilgenommen habe, bin ich Gott viel näher gekommen. Eine afroamerikanische Lajna hatte mir auch über einen Traum berichtet. Sie sagt, ich habe geträumt, dass ich in einer schönen Moschee bete und diese Moschee ist sehr groß und dort sind viele Menschen, die ich gar nicht erkenne, aber jedes Mal glaube ich, dass ich in einem anderen Land bin. Und während der Salana ist mein Traum in Erfüllung gegangen, denn hier waren Menschen aus verschiedenen Nationen da, die gebetet haben. Und ich bete, dass Allah mir die Kraft gibt, als wahre Muslima zu dienen. Ein Naumubai aus Mexiko sagt, es gab verschiedene Menschen aus der ganzen Welt, die aufrichtig und in Liebe zu dem Kalifen dort da waren. Und ich habe gesehen, wie die Mitarbeiter mit Aufrichtigkeit und Liebe dienten. Die Jamaat Ahmadiyya ist eine vorbildliche Jamaat für die ganze Welt, der Naumubai Imam aus Mexiko, der mit 70 Naumubaien dort da war, sagt, dass mein Herz bezeugte, dass während der Jalsa Salana unzählige Segnungen kamen und die Menschen voller Liebe und Brüderlichkeit waren. Er sagt, die Reden der Jalsa Salana haben in mir ein großes Wissen gegeben und auch mich verändert. Und jeder bezeugte, dass der Islam eine großartige Religion ist. Aus Panama sagt, dass während der Jalsa Salana viele Menschen aus verschiedenen Nationen da waren und diese Brüderlichkeit hat mich sehr beeindruckt und ich habe gesehen, dass jeder einander brüderlich liebt und das war eine vorbildliche Versammlung, die eine Revolution in uns hervorgerufen hat und es ist unsere Verantwortung, dass wir auch andere daran teilhaben lassen.
und auch die Mitglieder der Jamaat aus Panama sollten davon profitieren. Aus Französisch-Guyana sagt ein Freund, der da war, er hatte 2008 das Bad gemacht und nahm zum ersten Mal an der Jilsa teil. Er sagt, ich bin ein gebürtiger Muslim und ich war der Erste in Französisch-Guyana, der die Jamaat angenommen hat. Und heute bei der Teilnahme der Jilsa habe ich gesehen, was die wahre Ahmadiyyat und Islam ist. Ich habe gesehen, was die wahre Liebe zum Khalifa Waqt ist. Der Kalif der Zeit hat uns neue Wege gezeigt, wie wir Allah erfahren können. Aus Belgien, Abdul Fall Sahib, der da war, aus Senegal. Er sagt, als ich die Moschee in Belgien besuchte, sah ich viel Liebe und Brüderlichkeit und hier habe ich auch viel Liebe gesehen und diese Liebe hat mich sehr beeindruckt. Ich habe auch das Bad im internationalen Bad gemacht und während des Bads kann ich nicht beschreiben, wie meine Gefühle waren. Er sagt, ich habe während der Jilsa die Ahmadis gesehen, wie sie beteten. In der Tat sind Ahmadis die wahren Muslime. Er sagt, der Kalif ist der Kalif Gottes. Und während des Mulaqats habe ich mit meinen eigenen Augen gesehen, dass der Kalif von Gott ernannt wird. Aus Philippinen sagt ein Freund, Joel Olaya Sahib, der dort arbeitet, er hat letztes Jahr Bad gemacht. Er sagt, Alhamdulillah, durch die Teilnahme der Jilsa habe ich das gefunden, wonach ich suchte. Inshallah werde ich mein weiteres Leben als ein wahrer Ahmadi führen. Während der Jilsa haben viele Menschen aufrichtig mit Liebe gedient und das ist ein Grund großer Anerkennung. Er sagt, ich habe gesehen, wie sie von morgens bis nachts dienten. Und auch die Kinder sah ich, wie sie Wasser verteilten. Das war eine eigenartige Atmosphäre und diese Liebe hat mich sehr geprägt. Aus Mali nahm ein Bruder teil. Er sagt, ich habe zum ersten Mal dieses Gefühl gesehen auf der Jilsa und ich habe nach der Teilnahme der Jilsa beschlossen, dass ich jedes Mal teilnehmen werde. Auch wenn der Feind alles versucht, wird er nicht einmal ein Zehntel davon erfüllen können, was diese Jilsa leisten kann. Große Mächte können nicht das bewirken, was diese Jilsa bewirken kann. Die Jamaat Ahmadiyya ist in der Tat Wahrheit und deswegen habe ich mit reinem Herzen die Jamaat akzeptiert. Es gibt Menschen, die Ahmadis in Kirgisistan, Kasachstan und andere Länder, in denen Ahmadis viele Schwierigkeiten erdulden. Auch sie haben eigenartige Gefühle hervorgebracht. Aus Kasachstan sagt ein Freund, der an der Jilsa teilnahm. Er sagt, durch die Gnade von Allah habe ich auch viele verschiedene Jilsa besucht. Aber das war meine erste Erfahrung, dass ich hier in der Jamia wohnte. Und es war eine sehr schöne Atmosphäre, dass verschiedene Menschen aus der ganzen Welt dort zusammenkamen und lebten. Und man bekommt die Möglichkeit, einander kennenzulernen. Und in einer großen Anzahl kann man dort beten. Das war für mich sehr wichtig, denn in Kasachstan dürfen wir nicht uns in einer größeren Anzahl versammeln und beten. Und hier haben mir die Gebete das Gefühl gegeben, was mir fehlt, wenn ich nicht Namaz bei Jamaat beten kann. Diesmal hat die zentrale Presseabteilung und die UK-Presseabteilung sehr gut gearbeitet und zum ersten Mal wurde die Jilsa sehr, sehr gut auch übertragen und in der ganzen Welt und die Welt hat die Botschaft der Ahmadiyyat erhalten und aus verschiedenen Ländern kamen Pressevertreter, die auch verschiedene Eindrücke hatten, wie ich auch einige davon erwähnt habe. Durch die Presse haben ungefähr 13 Millionen Menschen in Großbritannien, im Vereinigten Königreich, von der Jilsa erfahren und es gibt noch einige Berichte, die noch fehlen, aber auch die Schätzung sagt, dass weitere 12, 13 Millionen Menschen auf der ganzen Welt davon erfahren haben und die Botschaft des Islams bekommen haben. Über die Presse möchte ich auch sagen, dass es gibt verschiedene Menschen in der Presse, es gibt Atheisten, es gibt Menschen, die an Gott glauben,
Aber wenn diese Menschen hierher kommen, sind sie sehr beeindruckt. Es gibt verschiedene Gäste, die hier teilnehmen. Sie haben verschiedene Kleidungen, verschiedene Traditionen. Es gibt auch Menschen, die zum Beispiel Frauen, die zwar eine anständige Kleidung tragen, aber dann auch nicht das Kopftuch normalerweise tragen. Aber wenn sie unsere Jalsa Salana besuchen, gibt es viele, die das Kopftuch auch tragen. Auch wenn sie das nicht tun, wir können sie nicht zwingen dazu. Aber unsere Männer versuchen dann manchmal mit Härte vorzugehen. Eine Vertreterin von BBC war da und ihr Kopf war nicht bedeckt. Ein Mann gab ihr ein Kopftuch und legte es auf ihr Kopf. Und sie kennt die Jamaat und kennt auch die Ahmadis und hat mich auch interviewt und war auch sehr anständig gekleidet und hatte auch ein Kopftuch damals getragen. Aber dann auf der Jalsa hatte sie kein Kopftuch gehabt. Und als sie das sah, dass der Mann das tat, hat sie gelacht und nichts gesagt. Aber zu ihrem Ahmadi-Bekannten sagte sie, wenn es ein anderer eine andere Frau wäre sie bestimmt auch sehr wütend geworden oder hätte einen falschen Eindruck. Deswegen sollten die Männer auch wissen, dass sie hier nicht zum Wächter ernannt worden sind. Sie sollten in ihre Grenzen, in ihre Schranken bleiben. Ihre Aufgabe ist es nicht, dass sie zu fremden Frauen gehen und dort ihnen Kopftücher umhängen. Ihre Aufgabe ist, dass sie ihre Blicke niederwerfen. Das ist ihre Pflicht, diese sollten sie erfüllen. Dass sie zwanghaft dort zu Nicht-Muslimen hingehen oder auch zu eigenen Leuten hingehen und dort ihre Köpfe zwanghaft mit Kopftüchern versehen, das ist nicht ihre Aufgabe. Da sind Menschen, die dann auch Extremisten sind. Es gibt auch 1, 2 solche Menschen bei uns in der Jamaat, die dann der Jamaat schaden und dem Islam schaden und extremistische Gedanken haben. Sie sollten nicht denken, dass sie hier die Verantwortung bekommen haben, die ganze Welt so zu reformieren und dass das ihre eigene Aufgabe ist. Genauso ein Ahmadi, es gab 2 solche Ereignisse. Eine andere Journalistin wurde von einem Ahmadi gesagt, dass in unserer Atmosphäre ist es wichtig, dass man ein Kopftuch trägt. Ich möchte solchen Männern sagen, sie sollten erst ihre eigenen Häuser beschützen. Die ganze Welt wird inshallah selbst reformiert werden. Kümmern Sie sich um Ihr eigenes Haus. Das sind die Taten, die dann die Menschen vom Islam entfernen. Ich habe auch ein Ereignis über eine muslimische Journalistin erwähnt, dass sie aufgrund des Verhaltens ihres Vaters sich vom Islam entfernt hatte und eine rebellische Natur hatte. Aber als sie hier diese Atmosphäre sah und die Ahmadi Frauen sah und ihre Freiheit sah, hatte sie den Wunsch, dass sie auch in ein Ahmadi-Haus geworden wäre. Deswegen sollten die Frauen durch Frauen reformiert werden, nicht durch Männer. Vor allem in Europa, wo da Vorurteile herrschen und die Menschen auch tyrannisch manchmal umgehen mit Frauen. Wenn die Männer das tun, dann entstehen viele Probleme. Das ist also die Aufgabe der Frauen, dass sie mit Liebe andere Frauen dazu ermahnen, dass wir in dieser Atmosphäre uns so verhalten müssen. Die Lajna tun dies, und auch wenn eine Frau das nicht getan hat, dann passiert nichts. Ihre Kleidung ist anständig und das ist ausreichend für sie, für diese Nicht-Ahmadis. Durch die Gnade von Allah hat MTA auch eine große Rolle gespielt bei der Verbreitung dieser Botschaft. Auch dieses Jahr hat MTA eine große Rolle gespielt. Auf der einen Seite wurde die Jalsa Salana übertragen und die Ahmadis haben sich gefreut über diese Übertragung. Auf der anderen Seite haben auch Nicht-Ahmadis, Fremde, die Jalsa Salana auf MTA gesehen und auch gute Kommentare dazu gegeben. Nicht-Ahmadis, Araber haben sehr gute Kommentare geschickt, bis hin sogar zu Aussagen,
dass das der wahre Islam ist, welcher für die ganze Welt wichtig ist. Und dann hat auch jemand gesagt, einige haben gesagt, das ist das wahre Khilafat, welches die ganze muslimische Gemeinschaft benötigt. Dieses Jahr wurden die Programme von MTA jeden Tag, täglich wurden einige Stunden auch im Ghana, Sierra Leone und Nigeria im nationalen Fernsehsender und einem privaten Fernsehsender gezeigt. Das hat auch große Eindrücke hinterlassen in diesen Orten. Und wir haben sehr gutes Feedback bekommen, dass die Menschen den wahren Islam kennengelernt haben. Und da gibt es auch verschiedene Kommentare dazu. Aus Ghana haben wir zum Beispiel einen Kommentar bekommen. Aus Kumasi, Ghana, hat ein Nicht-Ahmadi-Freund geschrieben: Ich habe von der Jamaat sehr viel gehört gehabt, als ich aber im Ghana-Fernsehen ihr Programm sah, war ich sehr erstaunt, dass das, was uns unser lokaler Imam über die Jamaat sagt, dass das alles Lügen sind. Und ich habe zum ersten Mal eine muslimische Jamaat gesehen, wie sie die wahre Lehre des Islam zeigt. Und er sagt, dass ein Nicht-Ahmadi hat mit seiner Familie die Jalsa gesehen auf MTA, auf dem Programm. Und diese Nicht-Ahmadi-Schwester hat beschlossen, der Jamaat Ahmadiyya beizutreten. Dann sagte er, ich habe zum ersten Mal die Live-Übertragung des Bats gesehen und ich bin stolz. Er sagte, ich habe zusammen mit einigen christlichen Brüdern diese Programme gesehen und sie waren beeindruckt von dem Fortschritt der Jamaat. Ein Freund aus Ghana sagt, dass die Ahmadiyya eine Botschaft des Friedens ist und ich liebe diese Jamaat und ich werde der Jamaat beitreten. Dann sagt ein Nicht-Ahmadi-Freund, der diese Jalsa im Fernsehen gesehen hat, ich habe von der Ahmadiyyat erfahren und werde sehr bald der Ahmadiyyat beitreten. Es gibt viele weitere Menschen, die ihre Kommentare, ihre Eindrücke geschickt haben, dass sie diese Programme sahen und dass sie der Jamaat beitreten werden. Aus Sierra Leone sagt ein christlicher Freund, dass diese Jalsa-Programme für mich sehr segensreich waren und ich bin sehr beeindruckt von den Live-Programmen der Jalsa Salana. Ein Ahmadi aus Sierra Leone sagt, ich habe meine Nachbarn eingeladen zu Hause bei mir, damit sie diese Jalsa-Programme sehen. Und ich habe gesehen, dass viele Menschen in Sierra Leone diese Live-Veranstaltungen gesehen haben. Abu Bakr Conte Sahib sagt, das war eine großartige Jalsa Salana. Möge Allah diese Jamaat in der ganzen Welt verbreiten lassen. Ein Nicht-Ahmadi aus Freetown sagt, ich habe die Jalsa-Veranstaltung gesehen und sie waren sehr, sehr gut. Dann sagt ein Freund, ich habe mit Nicht-Ahmadi-Freunden die Jalsa Salana gesehen und bin sehr beeindruckt. Auch das nigerianische Fernsehen zeigte diese Programme. Und Millionen Menschen haben dort die Jalsa Salana gesehen im Fernsehen. Das ist dann zusätzlich zu den Zahlen, die ich vorher im Zusammenhang mit der Presse erwähnt habe. Und durch das Livestream haben am letzten Tag durch das Internet 330.000 Menschen im Livestream die Jalsa mitverfolgt und auch mehr Menschen haben auch bei den anderen Tagen das Livestream und MTA gesehen als in den letzten Jahren. Das sind Kommentare, die Sie gesehen haben. Sie haben auch die Transmission, Übertragung gesehen. Wir sollten aber immer wissen, dass diese Dinge dafür da sind, dass unsere Schritte weiter vorangehen, dass wir uns weiter bemühen und weiter eifrig sind und nicht uns zufrieden geben damit, dass wir viel erreicht haben. Völker, die Fortschritte machen, bleiben auf der Suche nach Fortschritten. Wir wissen und sollten unsere Blicke darauf richten, dass wir auch einige Schwächen haben.
Und es gibt natürlich auch Schwächen, die in einer solchen großen Organisation übrig bleiben. Das ist nichts Ungewöhnliches. Aber diese sollte man auch versuchen zu verbessern. Und diese Schwächen sollten die Organisatoren sich notieren und nächstes Jahr lösen. Und diese Mängel entstehen nicht nur aufgrund der Mitarbeiter, sondern manche Teilnehmer, die falsche Reaktionen zeigen, lassen auch diese Schwierigkeiten entstehen. Auch dafür sollte man sorgen, dass sie sich reformieren, sich verbessern. Im Hauptzelt habe ich bemerkt, auch von den Frauen, dass dort eine Frau mit einem Kind saß und die Mitarbeiterin sagte, dass hier nicht die Kinder sitzen dürfen, und sie sagte, dass sie es nicht weiß. Und diese Mitarbeiterin hat erfahren, dass sie keine Ahmadi ist, und sie entschuldigte sich dann bei ihr und sagte, sie können gerne sitzen bleiben. Aber eine Ahmadi-Frau, die daneben saß, fing an, sich zu streiten. Warum sie das machen und warum sie hierher kommen und zu sagen. Und diese Mitarbeiterin war sehr gut und kühl und ging dort weg. Aber diese Frau fragte, ist das denn etwa ein Hadith, dass man hier nicht sitzen darf? Solche Frauen, es gibt auch Männer, aber auch vor allem solche Frauen sollten sich ändern. Und diese schönen Kommentare, die wir eben gehört haben, es ist eine Gnade von Allah, dass dort keiner da war, aber das ist eine falsche Sache. Und was diese Frage angeht, ob das Hadith ist, ja, es ist ein Hadith und es ist auch Koran, dass man gehorsam ist, wenn das Nizam dazu aufruft. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, wenn dein Amir, auch wenn er einen so kleinen Kopf besitzt, sollst du ihm gehorchen. Und sie sollten nicht rebellisch sein, ob das ein Hadith ist oder nicht. Das ist Rebellion. Das Hadith sagt, ihr sollt gehorsam sein und jeder sollte sich daran halten, der sich als Ahmadi bezeichnet. Aber diese Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter sollten auch in der Zukunft beachten, wenn jemand so vorgeht, dann sollten sie ihrem Offizier, ihrem Vorgesetzten das sagen, und dieser Offizier wird die Karte einsammeln und wird solche Menschen von der Jalsa verweisen, und diese Leute dürfen nicht an der Jalsa teilnehmen. Wir brauchen nicht solche rebellischen Menschen in der Jamaat Ahmadiyya. Was die übrige Organisation angeht, gab es einige Beschwerden von den Frauen, dass die Hygiene in den Toiletten oder dass die Sauberkeit dort verbessert werden muss. Das werde ich denen auch sagen, den Organisatoren. Essen und Brot war in der Regel ganz gut. Möge Allah dies noch weiter verbessern. Es gab auch eine Beschwerde, dass manchmal Kranke oder Besulgan, die spät kamen, dass sie kein Essen bekommen haben, vor allem von den Frauen. Egal wer hinkommt, wann er hinkommt, vor allem wenn er krank ist oder ein Kind ist oder alt ist, wenn er zum Essen kommt und dort Essen vorhanden ist, dann sollte man das Essen servieren, und es muss eine Organisation geben, dass solche Menschen jederzeit kommen können und essen können. Dass man sie dort hinsetzt und ihnen sagt, dass sie Kind sind oder dass sie krank sind, deswegen dieses Essen bekommen. Und man sollte natürlich auch sagen, dass sie heute spät waren und versuchen sie morgen dann rechtzeitig zu kommen oder in der Zukunft. Aber wir sollten liebevoll sein und brüderlich sein. Genauso hat man diesmal ein Experiment gemacht mit den Toiletten in den Zelten, und es war auch ganz gut. Von den russischen Freunden
gab es die Beschwerde, dass der Transport ungenügend war von der Jamia und deswegen sie immer spät dran waren und ein, zwei Reden oder einen Teil der Rede nicht hören konnten. Und auch die Abfahrt war ein bisschen spät, weswegen man das Tahajjud nicht mitbekam. Deswegen sollte der Transport nächstes Jahr verbessert werden. Das sollten Sie in Ihrem Red Book sich notieren. Durch die Gnade von Allah war die Jalsa sehr gut und die Gäste haben einen guten Eindruck gehabt. Die Redner waren durch die Gnade von Allah auch sehr gut. Möge Allah diese guten Dinge immer weiterführen lassen und uns die Möglichkeit geben, diese zu implementieren in unserem Leben. Und genauso wie die Gäste sich bedankt haben bei den Mitarbeitern, möchte ich mich auch bei den Mitarbeitern bedanken und bei den Mitarbeiterinnen. Möge Allah ihnen den besten Lohn geben und ihre Dienste akzeptieren und annehmen und ihnen die Kraft geben, noch weiter und besser zu dienen. Und nicht nur oberflächlich zu dienen, sondern den wahren Geist der islamischen Lehre zu implementieren und sie zu wahren Ahmadis machen, sowohl die Teilnehmer als auch die Mitarbeiter. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.